Mir verlose das Wochenende im Tessin für die ganze Familie. Benvenuti im Reka Feriendorf in Lugano. Da hat es einen riesigen Pool, einen mega Spielplatz, Kinderbetreuung und noch viel, viel mehr. Wir sind im Swiss Miniature. Im Bundeshaus haben wir doch einen Auftritt gehabt. Cool, da tun sie alle Häuser renovieren. Boah, der Zug fährt los. Und ganz kleine Gondeli. Das ist die Zugwerkstatt. Ich weiss, wo der durchfährt. Da fährt gerade einer. Oha, die Aussicht ist so schön. Herzlich willkommen auf dem Monte Generoso. Komm, Noel, das musst du gesehen haben. Wow, von das sieht man die Steinblumen voll gut. Komm, wir gehen ganz draussen schauen. Im Splash Spa hat's alles. Vom Wellenbad bis zum Spa. Dort kann man sogar Musik hören. Wenn du das willst gewinnen, folg diesen Kanal, like das Video und markiere jemanden in den Kommentaren. Viel Glück!